Eigentlich will sich Motsi Mabuse bei ihren Fans nur für das positive Feedback zu ihrem Auftritt bei Grill den Henssler bedanken. Doch eine kleine Sängerin macht ihr dabei einen ordentlichen Strich durch die Rechnung. Es ist Motsis knapp zwei Jahre alte Tochter. Seit August 2018 krönt sie das Liebesglück der Let's Dance Jurorin und ihres Gatten Evgeni. Viel bekommen wir von der Kleinen allerdings nicht zu sehen. Denn bisher kennen wir nicht mal ihren Namen. Ob sich das mit den neuesten Videos der 39-Jährigen ändert? Motsi hat es sich zu Hause auf der Couch gemütlich gemacht und wendet sich an ihre Fans. Bis sie von lautstark im Gesang unterbrochen wird. Aber hört selbst. Ich wollte mich einfach... Wow, was für ein kräftiges Stimmchen. Ein Detail wirft allerdings Fragen auf. Als Motsi ihre Tochter auf Englisch zum korrekten Singen auffordert, verrät sie da etwa ihren Namen? Dann sing. Sing properly. Go. Fast klingt es so, als würde sie ihre Tochter beim Namen rufen. Die kommt der Aufforderung ihrer Mutter allerdings nicht ganz nach. Obwohl die gebürtige Südafrikanerin versucht, ein gemeinsames Duett anzustimmen. Twinkle, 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 da! Ach ja, Kinder haben eben manchmal ihren eigenen Kopf. Süß ist die Kleine aber trotzdem. Bis zum nächsten Mal.